Hallo Kinder, schön, dass ihr wieder zuguckt. Ich hoffe, ihr habt ein schönes Wochenende gehabt. Wir haben euch heute eine Geschichte mitgebracht, die euch die Woche begleiten soll. Und die heißt Der Hase mit den himmelblauen Ohren. Es war einmal ein Hase mit himmelblauen Ohren. Als er merkte, dass die Ohren der anderen Hasen nicht die gleiche Farbe hatten, da fing er an, sich zu schämen. Er ging ihnen aus dem Weg und spielte lieber mit sich allein. Sein einziger Freund war der Mond am Himmel. Er klagte ihm seinen Kummer, doch der Mond blieb stumm. »Ich will in die Welt hinauswandern, wo mich niemand kennt«, dachte der kleine Hase. Und er machte sich auf den Weg. Und nur der Mond begleitete ihn. Aber wo er auch hinkam, erregten seine Ohren Neugier. Und überall wurde er ausgelacht. »Ich gehöre nirgends dazu«, dachte der kleine Hase. »Und schuld an meinem Unglück sind die himmelblauen Ohren.« Da fand er vor einem Bauernhaus den Hut eines Kaminfegers. »Ja, das ist genau, was mir fehlt«, dachte der kleine Hase und versteckte seine Ohren unter dem Kaminfegerhut. Er lernte, durch Kamine zu klettern, mit Besen umzugehen und Öfen zu reinigen. »Nun gehöre ich auch dazu, zur Zunft der Kaminfeger«, sagte der kleine Hase. Aber eines Tages, da blieb sein Hut in einem Rauchfang hängen und die anderen Kaminfeger entdeckten seine himmelblauen Ohren. Ha, sie fingen laut an zu lachen und riefen, Du bist doch gar kein richtiger Kaminfeger. Da schämte sich der kleine Hase, lief davon und nur der Mond begleitete ihn. Vor einem Gasthaus fand er dann den Hut eines Kochs. »Das ist genau, was mir fehlt«, dachte der kleine Hase und versteckte seine Ohren unter der Kochmütze. Er lernte, mit Töpfen zu hantieren, Gemüse zu kochen und Fleisch zu braten. »Nun gehöre ich zur Zunft der Köche«, sagte der kleine Hase. Aber eines Tages fiel sein Hut in die Suppe und die anderen Köche entdeckten seine himmelblauen Ohren. Sie fingen laut an zu lachen und riefen, Du bist doch gar kein richtiger Koch. Und da schämte sich der kleine Hase, lief davon und nur der Mond begleitete ihn. Da fand er vor einem Schuppen den Hut eines Gärtners. »Ha, das ist genau, was mir fehlt«, dachte der kleine Hase und versteckte seine Ohren unter dem Gärtnershut. Er lernte, die Erde umzugraben, Bäume zu pflanzen und Blumen zu pflegen. »Nun gehöre ich zur Zunft der Gärtner«, sagte der kleine Hase. Aber eines Tages blies ihm der Wind den Hut vom Kopf und die anderen Gärtner entdeckten seine himmelblauen Ohren. Sie fingen laut an zu lachen und riefen, Du bist doch gar kein richtiger Gärtner. Da schämte sich der kleine Hase, lief davon und nur der Mond begleitete ihn. Doch da fand er einen Zirkus und vor dem Zirkus lag der Hut eines Clowns. »Das ist genau, was mir fehlt«, dachte der kleine Hase und versteckte seine Ohren unter dem Clownshut. Er lernte Trompete zu spielen, über seine Füße zu stolpern und Grimassen zu schneiden. »Nun gehöre ich dazu, ich gehöre zur Zunft der Clowns«, sagte der kleine Hase.
Aber eines Tages, da stahl ihm ein Äffchen den Hut vom Kopf runter und die anderen Clowns entdeckten seine himmelblauen Ohren. Sie fingen laut an zu lachen und riefen: Du bist doch gar kein richtiger Clown. Da schämte sich der kleine Hase, lief davon und nur der Mond begleitete ihn. Unter einer Brücke fand er schließlich den Hut eines Vagabunden. Ach, das ist, was mir fehlt, dachte der kleine Hase und versteckte seine Ohren unter dem Vagabundenhut. Oh, er lernte zu faulenzen, im Schatten zu liegen und zu träumen. Ach, nun gehöre ich dazu, zur Zunft der Vagabunden, sagte der kleine Hase. Aber eines Tages trug der Fluss seinen Hut davon und die anderen Vagabunden entdeckten seine himmelblauen Ohren. Sie fingen laut an zu lachen und riefen: Du bist doch gar kein richtiger Vagabund. Der kleine Hase müde, davon zu laufen und Hüte zu tragen. Er setzte sich an einen Weiher mitten im Wald. Ich bin kein richtiger Kaminfeger. Ich bin kein richtiger Koch. Ich bin kein richtiger Gärtner. Ich bin kein richtiger Clown und ich bin kein richtiger Vagabund. Was bin ich denn? In diesem Augenblick erschien der Mond, blieb über dem Weiher stehen und verwandelte ihn in einen Spiegel. Im Spiegel entdeckte der kleine Hase einen anderen kleinen Hasen, nämlich sich selbst. Und dieser Hase hatte himmelblaue Ohren. Und je länger er sie im Mondlicht betrachtete, umso besser gefielen sie ihm. Er wusste auf einmal, Schuld an seinem Unglück waren überhaupt nicht die himmelblauen Ohren, sondern nur, dass er sich immer ihrer geschämt hatte. Da lief der kleine Hase nach Hause zurück, der Mond begleitete ihn. Und unterwegs begegnete er den Vagabunden, den Clowns, den Gärtnern, den Köchen und den Kaminfegern. Stolz zeigte er ihnen seine himmelblauen Ohren. Und keiner dachte daran, ihn auszulachen. Trotzdem war der Hase froh, dass er so viel gelernt hatte. Dass er gelernt hatte, durch Kamine zu klettern, mit Besen umzugehen, Öfen zu reinigen, mit Töpfen zu hantieren, Gemüse zu kochen, Fleisch zu braten, die Erde umzugraben, Bäume zu pflanzen, Trompete zu spielen, über die Füße zu stolpern, Grimassen zu schneiden, zu faulenzen, im Schatten zu liegen und zu träumen. So, Kinder, das war unsere Geschichte für diese Woche und ich bin gespannt, was ihr diese Woche alles lernt miteinander und woran ihr Spaß habt. Und hoffentlich ist das Faulenzen auch dabei. Eine schöne Woche euch und vorher singen wir aber noch unser Lied. Tschüss! Meine Hoffnung und meine Freude, meine Stärke rein nicht. Christus deine Zuversicht, auf dich vertrau ich und fürcht mich nicht, auf dich vertrau ich und fürcht mich nicht. Meine Hoffnung und meine Freude, meine Stärke, mein Licht. Christus deine Zuversicht, auf dich vertrau ich und fürcht mich. Auf dich vertrau ich und fürcht mich nicht.
jetzt wünschen wir drei euch noch eine gute Woche und sagen Tschüss. Tschüss.